Vor dem Dreh. Guten Morgen und herzlich willkommen zu diesem Video auf unserem Kanal. Wir fangen gerade an. Nein! Alter! Hey, lass mein Handy hier, Angst. Die Angst. Der Nazi, da ist der Bruder. Oh, Nazi, der Nazi, da ist der Bruder. Oembo! Jetzt sieht nicht so aus, wie es aussieht. Wo ist Deutschland? Hä? Können wir jetzt anfangen? Es lebt. So wie der Michael auf seine Höhe. Auf seine Höhe? Habt ihr wieder auf die Nacht? Hört auf. Hört auf. Was ist ein Begackungsapparat? Das ist Schwanz. Nein, zieh dich nicht an! Ich hab nämlich davon, er hat seine Zähne gespielt. Küche Schwein! Okay, das ist mein erstes und mein erstes Video. Das ist mein drittes und mein drittes. Nein! Nein, ja, nein! 2, 3, 4, 5, 6. Der Schwanz ist länger als der Schneck selber. Darf ich den Stift ins Mund? Das wär's mal wieder komplett gewesen. Ja, 70 Mio. Und du? 123.000. Die Antwort wäre natürlich 30 Millionen. Und leider ist an der Mieke sogar nicht. Nein! Nein! Intro. Der Wind. Herzlich willkommen zu diesem Video auf unserem Kanal. Hoffentlich gefällt noch das Video und ja. Wir haben hier den Römi und erzählen euch etwas über dich. Ich baue ein Hasenhaus. Ich habe mich so Komm, Vortrag. Ich habe nein, gar nicht gelernt. Nein, wir haben hier den Mieke. Erzähl doch du etwas über sie. Sie wissen noch gar nicht, wer du bist. Ich bin Promi-Gast. Und ich bin der Yves. Yves sagt jetzt so ein paar Schätzfragen. Dann schreiben wir da drauf eine Zahl. Und der, der weiter daneben ist, muss Essig saufen. Die erste Frage an diesem schönen, fast oben heute ist: Wie lang ist der Begattungsapparat von 15 cm lange Bananenschnecke? Wie lange? Nein. Ja, wie lang? Von was? Von einem Okay, Schmetterling? Nein, Nein, von einem Schneck. Für eine Schnecke, die 80 cm ist. Ja. 18? Nein, 15. Ja, das ist gerade etwas anderes. Also ist es ein weiblicher oder ein männlicher Schneck? Ich glaube, es ist ein weiblicher. 10, 9, 7, Nicht viel zu weit. 5, 4, in Zentimeter gell? 3, 2, 1, 0. 1 cm. Ja, 2 cm. Circa 80 cm. Ja! Die sind 15 cm! Komm an, Fresse, Mann! Schön Balsamico schwarz essen. Wow, Alter, was sauft das schon zum Mittag? Es ist 5 Uhr. Am Abend! Ein guter. Ich hasse es. Der ist eigentlich noch Ich weiß. ziemlich süß. Okay. Oh, der brennt! Wie lang ist der 30-jährige Krieg gegangen? 10, 9, 3, Ich habe 2, keinen Plan, wie der Antwort ist. 0. 30 Jahre. Wie viel hast du? 2 Jahre. Jetzt zeig mal. Wie viele Buchstaben hat das hawaiianische Alphabet? 10, Hawaiianischer. 9, 8, 7, 6, Es gibt gar keinen. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Okay, Zeiger. Was hat er so? Du tust das mal zuerst. 32. 8. Dann hat der Römi leider gewonnen. Es Wie viel? sind 12! Im Laufe eines 60-jährigen Lebens hat der Mann durchschnittlich wie lange eine Erektion, wenn er schläft? 10, 9, Wie viel? 8 Jahre, 7, Ja, doch, keine Ahnung. Sag nicht so. 5 oder Monate kannst du auch schreiben. 4, 3, 2, 1, 0. Nein, das ist viel zu viel. Zeig, Gut, ja. zeig. 60 Jahre lebt er und wie viele Jahre hat er im Durchschnitt Erektion? Was du Was zuerst? habt ihr beides? Komm, 3. Zeig. 1, 2, 3. 15 und du? 54. Von 60! Ja. Nein, 5 Jahre. 5 Jahre? Ja! Ich habe das im Fall zuerst noch geschrieben, nein, das eins hat so gemacht. 5 Jahre, also. Perfekt. Wie heißt ein Bumerang, der nach dem Werfen nicht zurückkommt? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Kleiderbügel. Und du? Adrian. Nein, es wäre ein Holzstock gewesen. Das wär's gewesen mit dem Video und danke fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Ein Kleiderbügel ist doch auch. Und ciao! 50% von deinen Einnahmen gehen mehr. Ich will noch Ideen.